Hallo zusammen, das ist Rilo mit dem. Warte schnell. Let's go! Hallo zusammen, das ist Rilo mit. Putzel! Und wir haben ein Spiel hinter der Kamera vorbereitet von unserer Regie. Regisseurin. Sie hat Fragen, Schätzfragen. Tönt sehr motiviert von dir. Dann fangen wir gleich an. Und wir haben hier Jelly Beans. Wir haben unterschiedliche. Er hat die scharfe Edition und ich die gute Edition. Genau. Sixth Edition haben wir da. Und er hat, glaube ich, auch das Neueste, das mit dir. Wir haben die neueste Edition. Ja, mit so großen Zeug drin wie. Ich will wissen, ob ihr Jalapenos habt oder Pommes. Jetzt, wir haben Jalapeno und anders. Genau. Fangen wir mit einer ganz einfachen Schätzfrage an. Wie viele Rollen hat ein Rollschuh? Ein Rollschuh. Rolle. Weiter. Es gibt viele Rollschuhe. Die einen haben drei, die anderen haben zwei, die anderen zwei. Die einen haben vier. Wenn sie schnell gleich sind, dann müssen wir nichts nehmen. Dann nehmen wir doch zwei ein. Vier ist richtig. Wir haben vier. Vier, gut. Also, Das muss keiner von uns eine nehmen, Glück gehabt. Super. Wie lange hat das Dornröschen geschlafen? In was? Jahr, Tag? In Jahren. Okay. 3, 2, 1. Beides falsch. Aber er ist näher, es sind 100 Jahre. Jalapenos. Ich hab fast schon nicht aufgeschrieben. Und wie ist? Scharf. Skala 1 bis 20. Das Problem ist, es kommt langsam. Ist das scharf? Meine Güte, Junge, Junge, ist das scharf? Für das haben wir genau das. Oh, wo der Schmack ist, da dahinter. Fahr doch schon Fahrrad. Es kann sein, dass ich nochmal lachen muss. Und der Ritsch kommt da, läuft gerade da rein und haut direkt da runter. Sind wir bereit? Ich schon, ja nicht. Ich bin am Abkratzen. Pures Nervengift. Wie viele Einwohner hat Steinach? Also ich habe Ahnung, was denn da alt ist, merkst du nicht. Also eine sicher. Haben wir es zeigen? Bist du so weit? Ja, bis mit. Was ist das für ein japanisches Zeichen? Was? Aber ich sehe es gar nicht. Der Rilo ist näher, es sind 3295. Oder? Jetzt gibt es das Jelly Bean. Ja, wir kriegen einen raus, der rauskommt. Nimm so Geld. Ja, was ist? Soll ich zuerst was ist? Nein, innen und dann erraten. Hm? Wer? Was ist das? Ach, Popel. Ich Popel. Na, keine Ahnung. Wer? Ja, hm. Cool sein. Ui. Heftig. Yummy, yummy. Nein. Frage Nummer 4 ist, wie viele Einwohner hat Locarno? Ich schätze einfach mal. Mindestens, wenn nicht noch mehr. 3, 2, 1. Rilo ist näher, es sind 15.125. Ach fein, die Wette. Schui! Und wie macht er einmal? Sui. Das ist fein. Drei Beeren. Ja, das ist echt geil. Die fünfte Frage, wie viele Einwohner hat Gossene? Keine Ahnung! Warte, anzeigen. Es ist relativ früh, es sind 3317, das heisst, Rilo ist näher. Mann ey. Oh, ich habe immer noch Schmerzen, sorry. Ja, ich auch. Vor? Mein Fuß auch. Der Brunnen sieht gut aus. Ohne Tisch. Ui. Ui. Oh, weißt du? Ui. Das war Leber und Zwiebel. Wie viele Einwohner hat Thun? Thun, Stadt Thun. Oder Kanton. Ich glaube Bern. 3, 2, 1. Es sind mehr, wie ihr beide habt, also bist du näher. Purzel! Es sind 42.623. Okay. Ich wusste wie Leber. Hm. Wow, Leber. Ui, echt. Es ist wirklich wie Pfeffer. Also es ist eigentlich Pfeffer. Es ist schon mega scharf, aber ich habe das Gefühl, es tötet mir alle Geschmacksrichtungen, also Geschmacksnerven ab. So. Ich will Leute essen. Das dritte ist raus. Ah, Zum Glück haben wir nachher noch ein paar einfachere Fragen für euch. Krass ist normalerweise, wenn es scharf ist, wenn du Wasser ins Maul nimmst, so, dann hast du keine Schärfe, während du trinkst. Aber dem ist trotzdem Schärfe. Weil es einfach chemisch ist. Aha, das ist fies. Gehen wir weiter. Ja. Wie lang ist der Nil? 3, 2, 1. Oh, jetzt muss ich rechnen. Du bist 1850 daneben. Ah, Scheiße. Ja, wie lange ist er? Er ist 6650. Ah, 6, 6. Rein da, in den Mund. Ich muss zuerst. Eine Umkeit, wir können genau 2, 6, 2. Ich habe wirklich mega gern scharf, aber es ist. Du scharf? Alter. Sorry. Schon wieder draussen. Mann. Also meine maximale Schärfe ist so bei Zimt, Ingwer. Oder bei Bei dir, Tommy. du gehst ja schon aus der Latschen aus, aber stimmt normale Senf, ey. Zimt! Zimt! Das hat null Scoville, Junge! Kennen die Gummibärli mit Zimt nicht? Der Witz, das war der Witz vom Tag. Mein Gott! Mit Zimt! Wie hoch ist das Matterhorn? 3, 2, 1. Mehr wie beide. Nein! Nein. Es sind 4478. Das Ist heißt, näher. Rilo ist näher. Nein, er hat 50. Brust. Skol. Es sind wir voran. Futti, futti. Hui. Möchten wir vielleicht auch um mich? Jetzt mal eine einfache Frage. Wie Ja, lang bin ist ein Marathon? Keine Ahnung. Ich habe wirklich keine Ahnung. 3, 2, 1. Es sind beide falsch und sagen beide genau das Gleiche. Aha. Nein! Nein. Es sind 42. Wie groß ist der Erdumfang in Kilometern? Zum Glück weiss ich mal etwas. Zeigen? 3, 2, 1. Falsch! Der Kurzel ist näher, es ist weniger wie ihr. 37. 1000. Das kann doch gar nicht sein! Das Also hat man so ihr- in der Schule gelernt. Darf ich gerne prüfen? Oh, da steht etwas anderes. Da steht 42,5 Kilometer. Also nicht Kurzel näher, oder? Da niemand rein. Bist du sicher, dass du wieder einen Scharfen willst? In Ehre. In Ehre. Das ist Swiss Tuber Ehre. In der Tat. Was hat's gegeben? Ah, Bean, Hero. Da, da. Nein, nein, nein. Habe ich auch. Ja. Weiß. Habanero hat Skoll von 250.000 bis 300.000. Die 11. und letzte Frage ist, wie viele Füße sind 1000 Füße? 3, 2, 1. Nimm dir. Also er ist näher. Mann! Also bitte überprüft das nochmal. Da, was ich gefunden habe, sind 1306. Wie viele Fragen? Das ist die letzte Frage. Ist die letzte? Ja. Jetzt weißt du, wie viel Scoville das hat, was du jetzt bekommst. Carolina Riapper. Ah da, Carolina Riapper. Da hat Skurril zwischen 1,7 Millionen und 2,5 Millionen. Freust du dich? Total. Wie auch immer, Leute, wünschen mir viel Glück. Gehen bei ihm noch vorbei schauen. Und ich hoffe, wir sind bei meiner Beerdigung dabei. Vielleicht noch ein, zwei Abos mehr. Wäre schön, dass der Pfarrer auch etwas geschrieben hat bei der Abonnentenzahl auf meinem Grabstein. Ja, Abo, Like. Und Glöckchen wäre Ding Dong. Jetzt Also, vor dem Bild mit dir. Tschüss. In dem Fall, ciao zusammen. Tschüss. Und ciao. Oh.